Willkommen zurück hier auf den Knauf-Werktagen 2023. Wir sind hier in einer großen Halle, eine große Industriehalle. Und da ist es natürlich laut. Ne? Klar, hier kommen viele Menschen zusammen. Über 1000 sind, glaube ich, aktuell gerade hier. Alle reden durcheinander. Vielleicht nicht die beste Akustik, aber auch in kleineren Räumen, also zum Beispiel im Büro bei Ihnen, kann es natürlich auch mal lauter werden, wenn da viele Menschen durcheinander reden. Und wenn die Wände und die Decken dann komplett glatt sind, dann kann es natürlich schon mal passieren, dass die Akustik nicht besonders gut ist, dass es stark hallt, dass man sich nicht mehr besonders gut versteht. Und genau dafür gibt es Akustikelemente und Platten von Knauf. Clineo Go heißt eine Version von denen. Wenn Sie Fragen übrigens haben zu diesem Thema, schreiben Sie uns gerne in den Chat. Dann versuchen wir die Fragen einfach direkt hier weiterzureichen. Aber jetzt freue ich mich erstmal auf das Gespräch mit Max Stütz und Peter Hermann. Die beiden werden uns das Ganze nämlich hier zeigen. Max, wir sehen schon die Platten hier, ne, hinter uns. Das sind die Clineo Go Platten. Was ist das überhaupt für ein Produkt? Was ist das Besondere daran? Ja, also erstmal willkommen Danke, bei danke. uns auf dem Stand. Genau, hier geht es um die Clineo Akustikprodukte. Speziell die Clineo Go stellen wir hier vor. Es ist eine Gipskartonplatte mit Löchern, wie du schon gesagt hast. Ja, keine glatte Oberfläche, sondern ein Schallabsorber, der den Schall innerhalb eines Raumes absorbiert und für gute Raumakustik sorgt. Wir bei Knauf haben uns darauf spezialisiert, dort bestimmte Produkte fürs Wohlbefinden aller letztendlich zu tun. Das heißt, in Kindergärten, Schulen, da, wo es auch besonders laut ist, wo viele Menschen auch beisammen sind oder auch hier in Messehallen ist es grundsätzlich auch immer gut, Mittel zu haben, sage ich mal, um den Schall zu lenken oder zu fangen, damit man sich gegenüber einfach auch gut versteht und sich auch wohlfühlt. Ja, man sitzt ja in der Klassenzimmer und will sich auch wohlfühlen, man möchte den Lehrer verstehen und darum geht das Ganze letztendlich auch. Ja. Also Klassenzimmer, Kindergarten, Büro, Konferenzraum, sowas wäre auch noch eine mögliche Anwendungsmöglichkeit wahrscheinlich? Richtig, genau. Also das ist diese Bandbreite, in Restaurants natürlich auch. Ja. Überall da gibt es auch Vorschriften, dass gewisse Normen erfüllt werden müssen, ja, die da vorgesetzt sind. Und da haben wir unsere Produkte im Packmittel dabei, sage ich mal, die das alles erfüllen. Genau. Dann lass uns die Platte noch mal ein bisschen genauer anschauen. Du hast schon gesagt, aus Gips gemacht und wir haben diese kleinen Löcher. Sind die Löcher letztlich dann auch dafür verantwortlich, dass wir diesen Akustikeffekt haben? Genau, richtig. Also die Löcher bzw. der Weg des Schalles ist dabei entscheidend. Der Schall trifft quasi hier auf diese Oberfläche, geht in das Loch und auf der Rückseite sieht man auch, ist ein Vlies angebracht und da wird dann auch noch eine Mineralfaser dann aufgetragen. Und dieses gesamte System sozusagen ist für die Raumakustik dann zuständig und sorgt dafür, dass wir uns in den Räumen wohlfühlen und den Gegenüber verstehen. Ja. Also wir haben verstanden, das ist ein gutes System, das funktioniert. Jetzt ist natürlich die Frage, wie montiere ich das an die Wand? Und wir sehen schon, es gibt verschiedene Möglichkeiten an Unterkonstruktionen, glaube ich, dafür. Genau, die Clineo Go ist letztendlich die Besonderheit auch, dass wir sie für Metall und Holz OK empfehlen. Das haben wir hier auch dargestellt. Der Peter ist auch da, um das dann einfach auch mal vorzuführen. Die Platte gibt es auch in dem Format 600 x 600, das war das Standardprodukt. Und ganz neu. Das ist hier die kleinere sozusagen, ne? Genau, also das quadratische Format. Und ganz neu, was wir heute eben mit dabei haben und jetzt auch für jeden Kunden letztendlich verfügbar sind, das ist schon im Lager Iphofen jederzeit einsatzbereit, ist das Format 1,20 x 60. Das heißt ein Großformat, Langformat, wo man in der Gestaltung ein bisschen auch flexibler ist. Und bei der Clineo Go, die ist oberflächenfertig. Das heißt, die montiere ich so an die Decke, ich habe die sichtbaren Schrauben, habe eine sichtbare Fuge und muss aber nichts mehr machen. Das heißt, ich habe keinen Maler, der im Anschluss noch kommen muss, sondern ich habe die Platten, bringe sie im Idealfall an die Decke. Es ist natürlich ein Deckenprodukt, kann sie aber auch als Wandabsorber einsetzen. Wir haben sie hier als Wand einfach vorgestellt, was natürlich vom Handling her einfacher ist. Sonst hätten wir immer das Problem, nach oben zu schauen. Genau. Genau, richtig. Ja. Ich würde sagen, wir lassen Peter doch mal eben zur Tat schreiten, damit Peter uns zeigen kann, wie genau wir dann nämlich hier diese Platten montieren können. Denn das geht, glaube ich, tatsächlich relativ schnell und einfach, ne? Ah, warum brauchst du Handschuhe? Ja, weil wir eine oberflächenbeschichtete Platte haben, empfiehlt es sich dafür Handschuhe auch anzuziehen. Die Verschraubung geht natürlich auch ohne, aber dadurch, dass es einfach eine weiße fertige Oberfläche ist, ist es immer gut, sage ich mal. Ne? Es ist ja ein fertiges Produkt, am Ende sieht man jeden Toucher, wenn ich schwarze Hände habe, dann sehe ich die halt dann die nächsten 10 Jahre an der Decke. Ne? Genau. Das wäre nicht so schön, deswegen besser mit den Handschuhen anfassen. Also, da kommt die Platte einmal auf diese Holzunterkonstruktion jetzt in diesem Fall. Max hält sie fest und Peter ist fürs Anschrauben zuständig. Und
Da geht schon die erste Schraube rein. Und was ich tatsächlich erstaunlich finde, ist, wenn die Schraube drin ist, was wir ja hier sehen, die ist ja tatsächlich kaum sichtbar, ne? Weil sie eben einfach weiß ist und so aus einiger Entfernung. Ja, Peter? Und wenn sie ein Stück raussteht, dann nimmt man einfach noch einmal einen Schraubendreher und dreht das ganze Sach einfach noch einmal ein bisschen nach, damit die Schraube bündig drin ist. Ja, okay. Das heißt, dann verschwindet sie noch mehr sozusagen in der Platte. Alles klar. Dann kommen noch die nächsten Schrauben dran. Wie viele Schrauben braucht man jetzt so für eine Platte ungefähr? Genau, also beim Format 60 auf 60 haben wir 8 Platten. 8 Schrauben, ne? 8 Schrauben, danke, genau. Haben wir 8 Schrauben, die zum Einsatz kommen. Und bei dem Großformat letztendlich das Doppelte abzüglich der 3 Reihen. Das heißt, wir haben 13 Schrauben. Das heißt aber, es ist vermutlich dann, wenn ich diese Unterkonstruktion einmal an der Decke oder an der Wand habe, auch relativ schnell gemacht, das Ganze zu montieren. Genau, genau. Also man muss, wie gesagt, wie man jetzt auch sieht, ne, wir haben die ersten 3 Schrauben platziert. Es hält dann auch schon, ne, und dann muss ich es jetzt gar nicht mehr halten, kann meine Handschuhe dann auch ausziehen. Peter kann quasi den Rest, aber nicht jetzt, aber kann man dann quasi montieren. Aber das hält natürlich auf den ersten Eindruck dann auch schon mal. Genau. Um diesen Akustikeffekt jetzt noch mal ein bisschen genauer zu verstehen, können wir noch mal rübergehen hier an die Seite, an euren Stand. Da gibt es nämlich noch was anderes Schönes. Ja, komm ruhig hinter mir her. Und zwar habt ihr hier noch was Besonderes. Ihr habt so eine Art Akustikbox aufgebaut. Ne? Wie kann ich mir das vorstellen? Da drin, da sind jetzt die verschiedenen Platten, also die Absorber schon verbaut, ne? Genau, richtig. Also wir haben da kleine Räume geschaffen, sage ich mal, ja, einfach um ein Gefühl dafür zu bekommen, was ist der Effekt überhaupt von diesen Lochplatten oder auch unseren anderen Materialien, die wir natürlich auch unseren Kunden anbieten. Ich probiere das gerade direkt mal aus. Ne? Also ich gehe einfach mal durch, denn so können wir es, glaube ich, am besten sehen und verstehen. Also hier im ersten Raum, ich weiß nicht, ob man das gut hört, es klingt sehr, ja, irgendwie dosig, hallig, auf jeden Fall nicht besonders schön. Ne? Jetzt gehe ich mal weiter. Hier ist nämlich überhaupt keine Platte, ne, an der Wand, also alles ist glatt. Und jetzt gehen wir mal weiter in die nächste Kabine. Oh, das klingt schon angenehmer, ne? Hier ist die Clineo Single Smart, also ein ähnliches Produkt an der Wand. Relativ rau. Und jetzt gehen wir weiter. Hier haben wir jetzt tatsächlich die Platte, die wir gerade vorgestellt haben, also die Clineo Go. Und auch hier habe ich einen sehr angenehmen, sehr abgedämpften Klang. Und wenn wir jetzt hier mit vielen Leuten drinstehen würden in dieser kleinen Kabine, wäre es wahrscheinlich trotzdem noch nicht besonders laut, weil eben der Schall so gut geschluckt wird. Max, du hast mir erzählt, dir ist doch das Thema Nachhaltigkeit auch ganz wichtig. Was ist denn das Besondere in puncto Nachhaltigkeit bei der Clineo Go? Genau, die Clineo Go bzw. alle unsere Clineo Moduldecken werden in Dänemark produziert und aus 20% nachhaltigen Gips hergestellt. Das heißt, in der Platte sind 20% bereits an recycelten Gips, also von Materialien, die aus Baustellen zurückkommen, integriert. Grundsätzlich ist Gips ja zu 100% recycelbar, das heißt, das ist die Quote, die wir dabei auch darstellen können. Das ist bisher bei unseren Produkten auch einzigartig von den Lochplatten oder allgemeinen Platten und sind da sehr froh darüber, dass wir das im Sortiment haben. Genau. Ja, klingt auf jeden Fall gut. Ja. Max, vielen Dank fürs Erklären, danke dir. Danke auch, viel Spaß noch allen Beteiligten heute bei den Werktagen 2023 in Düsseldorf.